Okay, wahrscheinlich gibt es viele Gründe, sich eine Fuji zuzulegen. Für mich waren es hauptsächlich die Farben und natürlich die Filmsimulationen. Mit der X-T5 habe ich jetzt 19 Standard-Filmsimulationen und somit unterschiedliche Looks, die ich später auch noch in den Bildbearbeitungsprogrammen wie beispielsweise Lightroom, Capture One oder auch dem X-RAW Studio ändern kann. All diese Filmsimulationen basieren auf klassischen Fotofilmen, die Fujifilm seit über 85 Jahren entwickelt hat. Wer aber nicht nur die Filmsimulationen von Fujifilm nutzen möchte, der hat auch noch die Möglichkeit, Filmsimulationen von Kodak oder auch beispielsweise von Agfa zu nutzen oder auch seine ganz eigenen zu erstellen. Natürlich sind die Filmsimulationen von Kodak nicht von Kodak und auch die von Agfa nicht von Agfa. In jedem Fall aber simulieren sie den Look eines bestimmten Kodaks oder auch Agfa-Films, den der eine oder andere vielleicht auch noch von früher kennt. Diese Filmsimulationen nennt man dann auch nicht mehr Filmsimulationen, sondern Recipes. Recipes oder auf Deutsch Rezepte. Wie man die standardmäßigen Filmsimulationen in Camera einstellt und verwendet, dürfte wohl jedem klar sein. Und wie man eigene erstellt, wahrscheinlich auch. Bleibt noch die Frage, woher bekommt man denn die anderen Recipes? Eine der bekanntesten Quellen für Fujifilm Recipes ist wahrscheinlich fujixweekly.com. Dort gibt es jede Menge Recipes, die auch noch die Sensorgeneration von Fujifilm berücksichtigen. Und zu allen Recipes gibt es natürlich auch Beispielbilder. fujixweekly.com gibt es nicht nur im Web, sondern auch als App für Smartphone. Das ist natürlich besonders praktisch, insbesondere wenn man viel unterwegs ist. Und zum generellen Verständnis sei vielleicht auch nochmal gesagt, dass man hier keine Datei oder ähnliches herunterlädt. Für das jeweilige Recipe sind dort Werte hinterlegt, die ich selbst dann in meiner Kamera einstellen kann, um somit dann den Filmlook in Camera zu erzeugen. fujixweekly.com ist aber nicht die einzige Quelle im Web. Es gibt noch viele andere, wie beispielsweise film.recipes. Auch hier finden sich jede Menge Recipes zu Kodak und Fujifilm sowie noch viele andere. Besonders gut gefällt mir hier auch die Kategorisierung, wo man nach Themen suchen kann. Und wer auf diesen beiden Seiten nicht fündig wird, der hat ja immer noch die Möglichkeit, sich selbst ein Recipe zu bauen. Wenn ihr noch weitere Quellen kennt, dann schreibt mir auch mal gerne in die Kommentare. Nachdem man das passende Recipe gefunden hat, muss man es nur noch in der Kamera anlegen. Und damit man das Ganze nicht jedes Mal wieder neu eingeben muss, kann man das Ganze als benutzerdefinierte Einstellung abspeichern. Für diese benutzerdefinierten Einstellungen stellt uns Fuji üblicherweise 7 Speicherplätze zur Verfügung. Diese benutzerdefinierten Einstellungen können dann später über den Q-Button ausgewählt werden. Über den Q-Button hat man nicht nur schnellen Zugriff, man kann die Recipes hier auch noch je nach Situation anpassen. Und bei der X-T5 ist es jetzt auch möglich, diese dann gleichzeitig abspeichern zu lassen. Die benutzerdefinierten Einstellungen findet man im IQ-Menü. Bei meiner X-T5 ist es auf Seite 3. Wie man sieht, habe ich ja schon einige Recipes auf der Kamera. Und aus diesem Grund habe ich mir heute nochmal ein neues Recipe ausgesucht, das ich gerne mal ausprobieren möchte. Die Werte, die ich dafür benötige, finde ich hier auf der Website und übertrage diese jetzt in die Kamera. Im IQ-Menü bei Benutzereinstellungen bearbeiten wählt man den gewünschten Slot aus. In meinem Fall ist das der zweite Speicherplatz C2. Die Benutzereinstellungen können hier nicht nur angelegt werden, sie können auch jederzeit geprüft bzw. verändert werden. Als Dateiformat wählt man JPEG, wer möchte kann natürlich auch RAW und JPEG einstellen. Ganz wichtig für alle Recipes ist natürlich auch die zugrunde liegende Filmsimulation. In diesem Fall ist es Nostalgic Neck. Leider gibt es diese Filmsimulation nur für die neue X-T5, XH2 und XH2S. Wer möchte, kann seinen Bildern auch noch einen Körnungseffekt in unterschiedlichen Stärken hinzufügen. Der Color Chrome Effekt reduziert die zu stark gesättigten Farben in ihrer Luminanz, um die Abstufung wieder zurückzubringen. Und der Color Chrome Effekt Blue macht genau dasselbe, eben nur für Blautöne. Ganz wichtig für alle Recipes ist natürlich auch der Weißabgleich. Möchte man einen wärmeren Look erzeugen, so muss man natürlich die Farbtemperatur nach oben korrigieren. Und in Camera für den Weißabgleich hat man dann hier auch noch die Möglichkeit, die Farbgrundlage zu verschieben. Für dieses Recipe wird Rot und Blau reduziert. Lässt sich der Dynamikbereich so wie hier nicht ändern, weil er ausgegraut ist, muss man zuerst die Bereichspriorität ausschalten. Anschließend kann dann auch der Dynamikbereich angepasst werden.
Bei Bildern mit hohem Kontrast zwischen hellen und dunklen Bereichen muss man sich entscheiden, welcher Bereich richtig belichtet werden soll. Fuji bietet hier die Möglichkeit, den Dynamikbereich nach oben zu verschieben, damit die hellen Bereiche richtig belichtet werden. Im nächsten Schritt wird die Kontrastkurve für Lichter und Schatten angepasst. Bei negativen Werten erhält man mehr Tonwerte in den dunklen sowie hellen Bereichen und bei positiven somit weniger, also genau umgekehrt. Auch das ist wie immer reine Geschmackssache und kann nach Belieben eingestellt werden. Für den Oldschool-Look wird für dieses Recipe jetzt auch noch Farbe bzw. Sättigung sowie Schärfe reduziert. Die Rauschreduzierung bei hohen ISO-Werten nehme ich ebenfalls raus und auch den Wert für Klarheit korrigiere ich nach unten, denn Klarheit erhöht den Kontrast in den mittleren Tonwerten. Damit ist das 70er Jahre Recipe auch schon fertiggestellt. Und praktischerweise kann man für diese benutzerdefinierte Einstellung auch noch einen Namen vergeben. Fujifilm bietet aktuell auf ihren Kameras nur 7 benutzerdefinierte Speicherplätze. Irgendwann kommt man aber an den Punkt, wo es mehr als 7 sind. Aber auch dafür gibt es eine Lösung. Mit der Fujifilm X-RAW Studio Software kann man nicht benötigte Recipes archivieren und je nach Bedarf auch wieder auf die Kamera laden. Diese Software gibt es sowohl für den Mac als auch für den PC. Und diese Software funktioniert nur, solange eine Fuji-Kamera angeschlossen ist. Sprich, man kann mit ihr nur Bilder bearbeiten, die auch mit dieser Kamera aufgenommen wurden. Bilder auf der Kamera können mit dieser Software nicht bearbeitet werden. Eure Bilder müssen sich dazu irgendwo auf dem Rechner befinden. Alles etwas unlogisch, aber die Fujifilm X-RAW Studio Software nutzt die Kamera als RAW-Konverter. Es lohnt sich absolut, sich diese Software mal anzuschauen. Ich persönlich finde sie super praktisch. Hierzu habe ich auch schon mal ein komplettes Video gemacht, den Link dazu findet ihr in der Videobeschreibung. Damit wären wir für heute auch schon wieder am Ende. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Bei Fragen, Anmerkungen oder wenn ihr auch noch Recipe-Vorschläge habt, dann schreibt mir doch gerne mal in die Kommentare. Weitere Fujifilm-Videos findet ihr natürlich in der Fujifilm-Playlist. Aktuelle Fotos gibt es immer auf Insta oder Vero und wenn ihr mich dort besucht, dann schreibt mir auch mal. Vielen lieben Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.